Friends. Könnt ihr euch noch daran erinnern, dass ich mal diese kleinen Wienerle von Lidl im Becher getestet habe? Ja, die waren ja richtig furchtbar. Aber ich dachte, ich gebe diesen Bechern nochmal eine Chance und probiere die Cevapcici. So sieht das Ganze aus. Das kann man direkt kalt essen. Cheers. Also sie sind von der Konsistenz ein bisschen sehr matschig und weich, aber das ist besser als glitschig. Aber die sind richtig lecker. Hätte ich nicht gedacht. Die schmecken zwar irgendwie nicht so krass wie Cevapcici, sondern eher wie so eine Frikadelle. But honestly, I don't care, solange es gut schmeckt. Kann ich empfehlen.